Hallo und herzlich willkommen zu Ratchet Clank, Tools of Destruction. Wir machen ein neues Spiel und ja, ich kann es selber nicht glauben, es ist ein neuer Grabber. So, ich habe schon einmal durchgespielt und einmal, weiß ich nicht, ich habe schon länger nicht mal gespielt und einer davon gehört nicht mir. Ich werde das Spiel jetzt nicht 100% spielen, denn ja, 100%, ich habe es nicht mal noch 100% durchgespielt, denn da muss man Teile finden von der Waffe, die habe ich noch nicht gefunden. Schubleiter, Klar, Horizontalstabilisator, klar. Ionendüsen, Scheint, als hätten wir Rückenwind. Mit gutem Timing könnten wir Windschatten des Gravizugs am Verkehr vorbei, den Magnogreifer an die Fußgängerbrücke heften und mit dem Schwunghaken... Ratchet, Die Düsen sind fit, Clank. Schau. Kein Problem, da ist bestimmt nur eine Leitung verstopft. da kommt eine Nachricht von Captain Clank. Ratchet, Clank, ich habe hier ein paar Problemchen im Planetensicherheitszentrum. Nicht was mich überfordert, nur ein paar tausend schwer bewaffnete Kampfroboter. Ich dachte einfach falsch hier in der Nähe. Halt, ich bin so schön zum Sterben. Schwer bewaffnete Kampfroboter. Wann sind sie das mal nicht? Bist du sicher, dass jetzt alles funktioniert? Mach dir keinen Kopf. Planetensicherheitszentrum, wir kommen. Clank, drück den Hilfsschalter. Alles klar? Vorsicht! Wow! Wo willst du hin? Hier ist eine Abkürzung. Vertrau mir. Ratchet, Vorsicht! Oh, siehst du? Zack. Oh oh. Dann müssen wir wohl laufen. Gut, dass ich mein neues Navi habe. So, okay. Ja, tolle Abkürzung, sage ich gleich, Ratchet. Haben wir eigentlich schon eine Waffe? Wow, wir haben sogar noch 2 Waffen. Ein Brenner und eine Schmelzgranate. Ja, Brenner. La. Hops. Herzlich willkommen, Kunde 91802. Wenn Sie gegen eine riesige tödliche Raumarmada kämpfen möchten, ist Ihnen der Gadgetron-Kundendienst gerne behilflich. Okay. Ja, Ratchet und Clank kennt, glaube ich, jeder. Ganz... Halt's Maul. Simples Spiel eigentlich. Man rennt durch Welten, bringt Leute um, oder Roboter, hilft Captain Quark, einen Gedöns, keine Ahnung. Er ist einfach ein Held. Oder so, was ähnliches. Ja, ich muss erstmal in die Steuerung wieder reinkommen. Ja, ich glaube, es gibt so circa 12 Waffen. Oder, nee, 16 Waffen. Ja, das alles voll. Bekommen wir aber erst später die guten Waffen, ist ja auch klar. Obwohl der Schmelzgranate geht. Eigentlich, das ist eigentlich eine gute Waffe. Und ja, begeben wir uns zu Captain Quark. Bam. Und immer schön die Schrauben einsammeln, das ist ja das Geld oder die Währung im Spiel. Ja, das ist der 7. Teil, glaube ich, der Serie. Ich werde dann auch noch A Crank in Time Let's Playen irgendwann mal. Und ich weiß nicht mal, wie das andere heißt, das dazwischen, zwischen Tools of Destruction und A Crank in Time ist. Ich hab's leider nicht. Ja. Bams! Oh, gefällt mir. Laut, kaboom. So, hier ist
noch etwas? Nö. Ah, doch. Ein bisschen Geld und Munition. Ach ja, und wir sind ein Lombax, also wenn irgendwas von Lombax in die Quere oder so kommt, das sind wir. Und Ratchet, nö, Clank ist ein Roboter. Eine Fehlkonstruktion. So. Yeah! Ergibt so viel Sinn, aber ja. Hey! Arschloch! So, bitte. Ja. Ja, und das 10 von 10 ist unsere Leben. Glaube ich, das merkt man irgendwie. Das kann man auch aufleveln, dann bekommen wir mehr Leben. Und so. Und den Schraubenschlüssel, also, ja, kann man werfen. Denn Ratchet ist eigentlich ein Mechaniker. Ergibt voll viel Sinn und so, ich weiß. Ein Mechaniker mit Waffen, der die Welt rettet. Das kommt in jedem Kinderbuch vor. Und halt geht tot, ja. La la la. Kommt her. Geld, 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 Geld. Ich bin geldgeil. Kann ich dich nicht noch zerstören? Oh, ich bin auf dich draufgestiegen. Tut mir leid. So. Da ist noch. Wow, das ist ganz viel Geld. Ja, ich weiß. So, und es gibt auch im Spiel verschiedene Schuhe. Unsere normalen Schuhe, die Crunch-Schuhe und die Sturmstiefel. Meine absolut Lieblingsschuhe. Und dem Haus geht's auch nicht wirklich gut. La la la. Hopp. Hopp. Hoppala. So. Ich bin da. Wer noch? Oh, ihr. So. Und auch unsere Waffen können Erfahrung erhalten. Dann werden sie stärker, bekommen mehr Munition, also ja, bessere Durchschlagskraft. USW. Ich glaube, maximal Level in diesem Spiel ist Level 10. Brauche ich nicht. Tschüss. Dab, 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 dab. Dab, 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 dab. Friss das! So. Okay, hier kommt mich weiter rauf, aber ich will noch die Munition und das ganze Geld. Ich zerstöre ja nicht umsonst die ganze Gegend hier. Ups. La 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 la. Hallo Chuk. Ich mag Züge. Dab, dab, dab. Ach ja, und nur so angemerkt, das wird jetzt ein Samstag Let's Play. Also wie Naruto kommt, ja, Naruto kommt nur sonntags, dieses Ratchet und Clank kommt nur samstags. Einfach so, damit ich teilweise festen Upload-Plan habe. Denn ja, ich lade jetzt nicht wirklich regelmäßig hoch, also kann ich sagen, ja, Dienstag kommt das, Montag kommt das. Und ja, dass ich wenigstens ein bisschen mein Wochenende verplane. Obwohl, ja, egal. Oh mein Gott, die Brücke explodiert. Ja. Schieß! Nein, you don't say. Oh Gott. Himmelsbrücke stürzt einem nie, wirklich. Ist ja nur die Hälfte schon weg. Jo. Das habe ich schon gesagt. Ja, Nanotech heißt es. Oder einfach nur Leben. So, du Penner, komm runter. Du Fisch. Fischkopf. So. Ja, und das soll eigentlich auch nur ein kleiner Vorgeschmack auf meine brutaleren Let's Plays sein. Nee, nicht wirklich. Aber ja, ich mag Ratchet und Clank. Ich kenne eigentlich alle Teile. Auch wenn ich den ersten nicht besessen habe.
Ich habe es schon mal so circa ein bisschen angespielt. Ich weiß nicht wie viel, so kann ich jetzt nicht sagen, die Hälfte oder so. Aber ich habe es schon mal gespielt ein bisschen, ein, zwei Welten. Und ja, den zweiten habe ich, den dritten habe ich, den vierten, den fünften, den sechsten, den siebten und so weiter. Ich freue mich wieder mal auf ein schönes Ratchet und Clank. Nicht so Ratchet und Clank All for One, was ich auch nicht habe, wo ich auch froh bin. Und ja, Züge! I like trains, but the trains like to kill me. Hup. Dab, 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 dab. Und ja, die Zwischensequenzen sind eigentlich sehr lustig gemeint, also ja. Sind meistens nicht wirklich ernst genommen. Und ja. Dab, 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 dab. Jo, ups, achso. Oh, okay, das war nur Leben und ein bisschen Geld. Das bisschen Geld, das macht nicht so viel. Wenn wir alle Waffen haben, ist das Geld sowieso unnötig. Liegt 200 Kubits unter uns. Wie sollen wir da runterkommen? Weiß nicht, ich improvisiere gerade. Ja. Aber, wie weit ist das? Kubits? Kenne ich nicht. Okay. Ja, ich habe nicht so wirklich in der Schule aufgepasst. Wenn es um Messungen geht. Oh, und unsere Waffe wurde aufgelevelt. Macht jetzt 43 Schaden. Oh. Dead. Ich will wechseln. Ich bin zu blöd, dass... Ah, okay. Heißer! Ups. Entschuldigung, sind noch meine Bomben. Die tun kein Watt. Hup. Hup. Geht mir aus dem Weg. Heiß und fertig. Ah, hier sind sie. Jetzt habe ich unnötig Munition verschwendet. Toll. Oh. So. Mussten Sie unbedingt in Berufsverkehr kommen. Ja. Kann man nichts machen. Wow. Ups. Oh, das hätte jetzt in die Fresse gehen können. Ups. So. Leichtigkeit. Alles ganz ruhig. Wo ist Quark? Willkommen, Bewohner. Das Planetensicherheitszentrum ist derzeit nicht besetzt. Bitte drücken Sie die Zahl, die Ihren Notfall am besten beschreibt. Bei einem Angriff radioaktiver Amöboiden drücken Sie 1. Wurden Sie von einem mutierten Raumall verschluckt, drücken Sie 2. Wird Ihre Stadt von einer tödlichen Weltraumarmada attackiert, drücken Sie 3. Okay, nur Unterdruck. Es sieht ganz so aus, als hätten sie es auf dich abgesehen. Ach, echt? Oh, ja, das ist immer schön. Ich gehe auf meinen Popo. Das ist nicht schön. Oh, Zug. Hier gehen ziemlich viele Züge um die Zeit. Das ist, nicht schön. Ja. Noch ein Zug. Strukturschäden an der Grindschiene. Ja, eben durch. La, schöne Aussicht hier. Pams. Du bist so gefährlich, weißt du das? Das ist schon blöd. Wir grinden aufwärts und so weiter. Das ist schon ein bisschen strange. Ja. Wow. Nicht ins Gesicht. Ups.
Lombax des Universums. Ein wirklich erbärmliches Exemplar noch dazu. So schwach. Und du bist... Imperator Percival Tachyon, Kronprinz der Graniten, Bezwinger von Raum und Zeit und, wenn die letzten widerspenstigen Arten vernichtet sind, Herrscher des Universums. Du heißt Percival? Imperator! Zieh die Krone! Zieh das Zepter! Den riesigen Thron auf meinen und das Heer treuer Roboterschar! Imperator! Nicht, dass ein Füllknäuel wie du das zu schätzen wüsste. Was ist das? Ha, welch primitiver Robotergefährte. Und ihr Lombaxe wart früher so berühmte Techniker. Sei lieber nicht zu vorlaut. Er hat phosomorphische Blaster in jedem Finger. Ich habe kein Problem mit dem Volk dieses altmodischen Planeten, nur mit dir. Schick deinen Killerbold fort und gestatte uns, dich zu erledigen. Dann kommt niemand sonst zu Schaden. Klingt gut. Bitte sehr. Autopilot aktiviert. Wow, festhalten, Clank. Hyperraumturbinen ein. Starte Kälteschlag. Kälteschlaf? Nein, auf keinen Fall, Wertig. So ein Glück, dass Kälteschlaf bei Robotern nicht wirkt. Seine Vergangenheit ist da drin. Clank! Clank! Bist du okay? Du warst für einen Moment weggetreten. Mir geht's gut. Wo sind wir? Keine Ahnung. Dem Schiff muss unterwegs der Sprit ausgegangen sein. Okay, wir müssen ein anderes Schiff finden und zurück nach Kerber. Leichter gesagt als getan. Wir sind hier in der Ödnis. Bist du Freund oder Feind? Bastard. Ha. Ups. Achso, da ist auch noch einer. Okay. Ja, ja. Oh, ich weiß, wo ich bin. Aha. Seitwärtslaufen erhöht deine taktische Effizienz. Zum Seitwärtslaufen musst Ups. du beim Laufen die L2-Taste gedrückt halten. Ups, ich wollte dich in die Luft jagen. Ups, falsche Richtung. Tschüss. Friss meine Granaten. Tot. So. Nur ist nicht so toll, die. Es könnte noch wehtun, also. Ja. So ist nur Verpackung. Ha. Ha. Tschüss. So, Bams. So, hier geht's wieder nicht weiter. Okay, gehen wir so. Ja. Und ja, wieder so Killer-Ameisen. Auch wenn es keine Ameisen sind. Scheiße, und ich habe keine Munition mehr. Ja. Dab, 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 dab. Ratatatatatatat. In your face. Hab. Und rauf wieder. Wart. Apparate? Ja. Denn Düsenpack. Sieht besser aus. Wart, kann ich nicht? Ja, genau. So Vordüsen.
Hopp. Habe ich was verpasst? Weitsprung musst du Anlauf nehmen und dann Das habe ich gleichzeitig gerade die gemacht. Sprungtaste gedrückt halten. Die So, maximale jup, jup, jup. Sprungweite erreichst du, wenn du von der äußersten Kante abspringst. Ja. Ich habe wieder Muni. Und Level up. So. Ja, macht schön Schaden. Bams. Sorry. Und ups. Raufspringen kann ich auch. Und holy. Was bist du? Okay, es ist fort. Solange es nicht hier ist, ist es gut. Ups. Bam. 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 Geht drauf. Oh. Ab. La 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 la. Werde ich doch. So, hier ist noch was. Ist auch gleich weggerotzt. So. Was ist da oben? Ja, ich will keinen Walljump machen. Ich will darauf. Hab. Schatztruhe. Au. Du bist im Besitz von Raritanium. Mit diesem wertvollen Rohstoff kannst du deine Waffen aufrüsten. Okay. Waffenverkaufsautomaten und wähle die Option Waffe aufrüsten. Ah, okay. Sag mir schon was. Was war das? Wie habe ich den Stampf? Ja, okay, so mache ich den Stampf, aber das hat nicht so ausgesehen wie gerade eben. Ja, egal. Yay. Nochmal. So. Und tschüss. Bam. So, Walljumps. Ja, Kisten. Schön und gut. Okay. Hier geht's weiter. Ja, wo bin ich? Ah, hier. Double. Geht drauf. Ha. Okay. Nur die zwei Gegner, wow. Du hast es gleich geschafft. Ist gut. So, ja, zum Gleiten. Sieht mit Jetpack viel besser aus. So. Ah ja, Brenner. Brauche ich nicht. Wirklich. Der wird aber im späteren Verlauf ein bisschen nützlich. Wenn viele Gegner, nervige Gegner kommen. Denn ich glaube, der bekommt mal so 300 Schuss oder was. Wenn ich mich jetzt nicht täusche. Und das ist schon nützlich. Wenn er ein bisschen schneller schießt, ist alles gut. Und für den Anfang ist er auch gut, denn er hat 100 Muni. Das ist nicht schlecht. So, dab. Ja, tschüss. So, Ich hätte mir den Schmelzbrenner aufheben sollen. Oh. Ich und ein Schlüssel. Ja. Komm, Munition. I need Muni. Nein, ich mach lieber auf Pussy. Ja. So. Ah. Mit dem Jackpot Power auf Rückenzyklus zeige ich mehr Bowls und Raritanium. And. Da ist and gestanden. Nicht und. Das merke ich mir. Spielfehler. So, ab. Wenn ich jetzt noch Raritanium hätte, wäre das Knorke. Nee, nicht. Okay. Na, ich habe noch viel Muni von denen. Bam. Hopp. Also. Es war kein Gegner. So.
Full Heal, ja. Und Leute, ich würde sagen, wir beenden den ersten Part von The Ratchet und Clank Tools of Destruction und sehen uns hier das nächste Mal wieder. Also bis dann!